Ja, Leit, die sekeln noch. Un dann dürft erst emal der Burggraben passen, gell? Bevor mer widder was einfallt. Jetzt schaut die ganze Sache ein bissel natürlich aus. Bitte. Jetzt die Frage, was sagt die Garten dazu? Ja, ja, die sagt die viel. Weil das doch finster ist. Kroppe aus der Bahn. Muss ins Bett. Ja, Mann, wie schaut's denn aus mit deiner? Ja, das klappt doch, hä? Mann, ich geh auch mal weg. So, wie schaut's denn aus? Ja, vielleicht. Vielleicht einfach noch ein bissel. Geht das? Ja, die Sau schloft. Un das drum do, hä? Scheiße. Grad die Frage, lossen mer das oder tun mer's weg, hä? Im Grunde schaut's idiotisch aus, wenn du mich fragst. Ich glaub, die bessere Lösung ist, wenn du das wegtust. Ja, ich schätz mal, unten ist besser, hä? Ja, Mann, macht nix. Besser, oder? Aber das ist sofort. Hab ich Steintreppen dabei? Schon, oder? Mit den Treppen aus Stein. Pass auf. Slabs brauch ich. Steintreppen. Jetzt zeigt mer zwar das Obsidian, aber ist ja wurscht. Schau da grad hinten. Zeig das. Ein kleines Detail. Un do rümm bi dreimal das Gleiche. Was sagt er? Kein Obsidian? Gibt denn sowas? Wobei. Der bescheuert. Eins her. Ja, die Frage, is das gleich hoch? Das is net schön. Das müsst ein Block höher. Oder die sind niedriger. Da drüben fehlt noch Fenster. Pass auf, eins höher, haben wir gesagt. Okay, Mann. Jetzt muss stimmen, oder? Geht das? Oder net? Is das höher jetzt? Nee, oder? Kann gar net sein. Aber es fehlt mir noch Obsidian-Treppen. Und die hab ich natürlich net dabei, gell? Wo is es da schön? Wo kann ich Treppen? Ja, wer war denn das jetzt? Die Kreatur aus dem Nichts. Ja, Kumpel, die Rucklerei wird immer schlimmer. Ich mein, wird Zeit für Pause, ha? Jetzt holen wir grad noch die Obsidian-Treppen. Die hab ich gar net. Keine Obsidian-Treppen. Die Windmühle. Was sagt er? Dort. Treppen aus Obsidian. Geht das? Vier gelangen. Okay, Leute, festhalten. Zwei Treppen noch. Und dann gibt's eine Pause. Wohlverdient. Ja, warte mal, der Hafen. Ich wollt doch zum Schloss. Ja, Mann, langt das, ha? Mann, schaut ein bissel komisch aus. Wobei, langt schon. Man müsste den grad ein bissel beleuchten, ha? Den Eingang. Du, warte mal. Jetzt, wenn ich da. Nein. Ich dät do herstelle. Bei manne schaut des ziemlich beschissen aus. Wenn ich do herstell. Manne macht's aa net besser. Was sagst denn do? Do stört's keinen. Ja gut, es kann zumindest kein Viech springen, gell? Kann ma den dreihn schon, oder? Ach so, der hängt ja nach unten. Ja gut. Pass auf, was wollt ich do noch mache? Ja gut, do hammer die Fenster, gell? Do wollt ich was reinpflanzen. Moment, weil ich grad do bin. Do fallt mir noch ein, meine Moosfackeln. Des war doch do immer so finster, schön. Hört das? Jetzt is Mittig schon, oder? Hätt mich schon gewundert. Direkt als, wie passt das? Die bayerische Tafelrunde. Aber jetzt haben wir eine Pause, ey. Wir haben uns verdient. Hochverdient. Pass auf. Da flieg ich unten rundum. Ja, und da, Strom ausgefallen. Ja, ich tät mal sagen, beim nächsten Mal bauen wir dann die Hafenkneipe. Und nebenbei werden wir noch die Details ausarbeiten am Schloss. Moment. Der Teleporter, der ist da drin. Ein Schwein, fehl am Platz, gell? Okay, Freunde, dann tät ich sagen, beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter. Bis dann und Servus.